Ich sitz allein hier und das gefällt mir nicht, wir waren immer zu zweit, nur du und ich hab mich heut schon so oft nach dir umgeschaut. Doch du bist einfach, ich bin da aufgeteilt und ich bin ganz ehrlich, manchmal machst du mich fertig, doch egal was du tust, bloß hörst du mich nicht. Wir wollten nackt baden, also zog ich meine Sachen aus.